Das Hermannsdenkmal von Felix Dahn Heil Hermann, dir, Cheruskenheld, Hier diese Halle hat erhöht, Das du aus fremden Frohen befreit. Dein Volk dir, dies dein deutsches Volk, Mit Dank dein denkt es immer da, Weil ganz Germanien du geeint, Entrissest Rom du Ruhm und Raub. Weil wir geeint, wie du's gewollt, Erkämpften wir die Kaiserkron, In siebzig Sieges schlachten uns, Wie nie die Welt sie sah. Wir schwören dir mit schwerem Schwur, So find uns fortan jeder Feind, Ein Haus, ein Herd, ein Herr. Universal ist eine schöne Feind Wie ich ihr habt, mir irgendwann nie mehr Gebärd. Untertitelung des ZDF, 2020